denke, Mama hört mich nicht. Mama hört dich mit Sicherheit, mein Schatz. Hi, ich bin Nico und das ist meine Tochter Janne. Wir beide leben auf Mallorca und bestreiten unseren Lebensweg seit einiger Zeit alleine. Um euch auf diesen Weg mitzunehmen und auf eure Fragen eine Antwort zu haben, heißen wir euch herzlich willkommen bei Mama Mallorca, unsere Reise zu zweit. Ja, in meinen letzten Videos habe ich ja erzählt, wie es dazu gekommen ist, dass ich jetzt mit meiner Tochter alleinerziehend bin. Aber irgendwie war es mir ein Bedürfnis, meine Erfahrung mit euch zu teilen. Ich denke, das ist wichtig, sich da irgendwo austauschen zu können, ne? Weil ich fest der Meinung bin, dass es einem letztendlich auch so ein bisschen weiterhilft. Das ist auch der Grund, wieso ich diesen Kanal gegründet habe, wo man Erfahrungen austauschen kann, wenn man alleinerziehend ist. Ja, muss natürlich nicht zwangsläufig nur irgendwie für Alleinerziehende sein, definitiv nicht. Zeig mal, wie viel hast du in der Hand? Ein bisschen weniger, mein Schatz. So, und ja, noch ein kleines Tick, noch einen kleinen Tick. Genau, das ist super. Bei mir war es ja tatsächlich dann so, nachdem meine Frau gestorben ist, das war irgendwie so krass, wie geht's jetzt weiter? Aber du hast gar nicht diese Zeit dafür, jetzt erstmal in dich zu gehen und zu sagen, Wusa, ne? Und jetzt mal überlegen, wie mache ich das jetzt überhaupt? Ne? Sondern du bist komplett ins kalte Wasser reingeworfen und jetzt heißt es machen. Oma und Opas Haus sind ganz weit weg. Richtig, da müssen wir mit dem Auto lange fahren, ne? Ja, das ist langweilig. Autofahren? Mhm. Ja, Autofahren ist langweilig, ne? Willst du fahren? Ich weiß. Dann war natürlich die erste Herausforderung für mich als alleinerziehender Vater, meiner Tochter zu erklären, wie jetzt das mit dieser Beerdigung funktioniert. Da kam mir tatsächlich auch wieder dieses zugute, dass wir Janne halt so gut darauf vorbereitet haben. Und dass sie letztendlich ja auch nun gesehen hat, oder sie selber auch begriffen hat oder für sich auch so erklärt hat, dass Mama im Himmel ist und im Grunde nur ihr Körper beerdigt wird. Wir haben versucht, das natürlich für sie so schön wie möglich zu gestalten. Das heißt, wir haben, während ihr Vater im Grunde, der hat halt eine Rede gehalten und Janne und ich haben gemeinsam den Sarg von ihrer Mama bemalt. Ich glaube, das war für sie ein ganz besonderer, ganz wichtiger Moment, diesem Sarg noch etwas von ihr oder Mama noch etwas von ihr mitzugeben. Und ich glaube, das hat für sie quasi diese Beerdigung auch letztendlich zu etwas, kann man sagen, was Schönem gemacht, was Besonderem gemacht oder vielleicht auch einfach nur irgendwie erträglich gemacht. Ich weiß es nicht. Aber es war auf jeden Fall, also ich fand's einen sehr, sehr emotionalen Moment mit ihr, das zu machen. Und wir hatten das dann auch noch so gemacht, nachdem dann irgendwie die Zeremonie vorbei war, ist ja der Sarg irgendwie dann rausgebracht worden, wurde dann im Grunde zum Grab gebracht und wir haben dann im Grunde an ihrem Grab gab es so einen großen hatten wir so einen großen Luftballon besorgt und als der Sarg dann quasi mit Musik begleitet hinabgelassen wurde, hat Janne dann diesen Luftballon steigen lassen. Und daraus haben wir tatsächlich ein Ritual gemacht. Das Ritual ist, dass wir quasi an jedem Geburtstag und Muttertags immer einen großen Gasluftballon besorgen oder Heliumballon vielmehr. Den bemalen wir
Und wir müssen noch einen Stern raufmalen. Na, schreiben liebe Sachen auf, Janne malt noch ein Bild und dann schicken wir den nach oben in den Himmel zu ihr. Dann ging der Alltag los. Na, und die neuen Herausforderungen. Na, Herausforderungen, ne, die du jetzt quasi alleine zu bewerkstelligen hast. Ich will eine Katze haben. Na, ich hatte Janne dann irgendwie relativ schnell wieder in ihre alte Kita gesteckt. Das muss ich auch sagen, das war eigentlich auch die richtige Entscheidung. Ne? Also nicht erst irgendwie sie erstmal wieder bei mir behalten. Na, natürlich war sie bei mir, na, aber ich dachte, in dem Moment ist es jetzt erstmal gut, nachdem sie halt diesen Schock mit ihrer Mutter erstmal verkraften musste, dass sie halt ein kindgerechtes Umfeld hat. Aber das war auch krass, weil Janne das Erste, was sie dann quasi in der Kita erzählte irgendwie, und ich glaube, das war für manche Eltern auch so ein bisschen krass, ne, weil sie natürlich erzählte, ne, Mama ist jetzt ein Himmel. Ich musste ja arbeiten. Kam für mich tatsächlich auch nicht in Frage, jetzt zu sagen, ne, ich mache jetzt nur irgendwie einen Halbtagsjob. Wir hatten zu dem Zeitpunkt noch 2 Autos, Rechnungen mussten bezahlt werden, Kredit abgestottert, den wir damals irgendwie aufgenommen hatten. Und insofern kam es für mich überhaupt nicht in Frage, jetzt erstmal zu sagen, ich gehe jetzt erstmal stundenmäßig runter, sondern wir sind so richtig ins Leben reingeworfen worden. Ich war komplett alleine. Ne? Also Jannes Großeltern mütterlicherseits, die wohnten in Thüringen, ne? Die haben noch gearbeitet. Das heißt, die konnten mir Janne nicht irgendwie zwischendurch abnehmen. Gleiches, ne? Meine Mutter ist ja verstorben und mein Vater, der ist einfach zu alt. Ne? Den konnte ich Janne jetzt auch nicht irgendwie aufs Auge drücken. Insofern hatte ich das große Glück tatsächlich, dass ich Freunde hatten, die mir Janne ab und zu mal irgendwie für ein paar Stunden oder auch mal für einen Tag abgenommen haben. Eine sehr gute Freundin und ihr Freund, die haben Janne quasi immer dienstags genommen, haben sie dienstags aus der Kita abgeholt. Sehr gut. Und jetzt, was macht man dann? Und dann nimmt man einen Aha. und jetzt in den Mund. Und dann riecht man. Schmeckt's gut? Da hat sie dann geschlafen und dann haben sie am Mittwoch wieder hingebracht. Und da muss ich sagen, kam es uns tatsächlich zugute, dass wir Janne damals, ne, das war auch so, was wir uns quasi als Paar oder als Eltern damals auch immer gesagt haben, unser Kind wird im Grunde, ne, wir stricken nicht unser Leben um das Kind, sondern wir integrieren unser Kind in unser Leben. Das haben wir auch gemacht. Wir sind jetzt nicht oft weggegangen, weil wenn wir weggegangen sind oder uns mit Freunden getroffen haben, haben wir Janne immer mitgenommen. Und wenn es dann mal abends länger wurde, dann haben wir nicht gesagt, wir gehen jetzt nach Hause, sondern haben sie dann da hingelegt. Und wenn dann Abend dann zu Ende war, haben wir Janne eingepackt und sind mit ihr nach Hause gefahren. Und ich muss sagen, ich will jetzt nicht sagen, dass das irgendwie komplett alles richtig ist. Oder dass ich das jetzt euch so als Ratschlag gebe, macht es ebenso. Das ist es gar nicht. Ich sage bloß, dass es für uns oder letztendlich für mich jetzt auch, in der Situation, wo ich dann alleine war, eine große Hilfe war, dass ich meine Tochter einfach bei Freunden auch mal eine Nacht lassen konnte, ohne dass ich irgendwie einen Anruf bekam oder sonst irgendwas, Nico, hol dein Kind bitte ab, weil sie unbedingt nach Hause möchte. Ja, das war sie, und das war sie zum Glück nicht und das hat sie auch nie gemacht. Und das war mir letztendlich natürlich auch in dieser Zeit eine große Hilfe, wo ich erstmal auch mich selber so ein bisschen natürlich finden musste. Ne? Ich meine, meine Frau war ja auch verstorben und klar ist es dann auch mal schön, wenn du dann mal einen Abend durchatmen kannst und irgendwie mal deine Ruhe hast. Und das war für mich Gold wert. Ich glaube, Janne hat auch relativ lange gebraucht, bis sie irgendwie das letztendlich auch verstanden hat, dass wir nur noch zu zweit sind. Es gab ja immer mal wieder auch Momente, wenn sie sich wehgetan hat, dass sie quasi immer dann auch nach Mama geschrien hat. Oder wenn ich mal irgendwie doof zu ihr war oder so, dann hat sie natürlich immer versucht, irgendwie, wie es ja viele Kinder machen, zum anderen Elternteil zu gehen. Das konnte sie ja nicht. Und das fand ich damals so einen krassen Moment. Da rief mich die Kita an. Da hatte sich Janne irgendwie wehgetan.
Und das war das erste Mal, dass sie gesagt haben, sie hat nicht nach Mama geweint, sondern sie hat nach Papa geweint. Das war so ein krasser Moment, wo ich dachte, okay, jetzt hat sie verstanden. Na, und zwar auch irgendwie nicht nur so, sondern auch in einer emotionalen Situation, na, dass wir quasi nur noch zu zweit sind. Ja, und wenn man dem allen irgendwie irgendwas Positives abgewinnen kann, na, wenn man das mal so sagen darf, dann muss ich sagen, dass dieses Verhältnis, was wir zwei haben, schon ziemlich intensiv ist. Und meine Lieblingsbeschäftigung war ja dann immer irgendwie, ne, Janne hat ja sehr lockige Haare. Waschen, Haare bürsten, Haare kämmen, eine Tortur. Zählt zu meinen absoluten Lieblingsbeschäftigungen. Es war immer ein, ja, wie soll man sagen, ein Kampf, nennen wir es mal so. Arbeiten, Kind von der Kita abholen, einkaufen gehen. Ja, und dann hatte sie auch immer keinen Bock mehr zu laufen oder sowas. Ich habe noch so eine schönen Szenarien, wo wir dann irgendwie, wobei das hat sie eigentlich gar nicht oft gemacht, das hat sie glaube ich nur 2 oder 3 Mal gemacht, sich irgendwie auf den Boden gelegt und zu schreien, aber es war auf jeden Fall sehr lustig, weil dann sind wir vom Auto irgendwie, ich mit den Einkaufstaschen oder sowas, irgendwie Richtung nach Hause, ja, und Innenstadt Köln, findest du keinen Parkplatz, das heißt, du hattest meistens noch irgendwie relativ lange Wege zu gehen. Ja, und dann auch so ein Kind irgendwie, die irgendwie keinen Bock hat zu gehen, und das ist dann so lustig, dann hat sie sich mitten auf die Straße gesetzt, hatte keinen Bock mehr und hat rumgeweint. Und dann überlegst du, was machst du, ne? Und dann siehst du aber auch so das ist dann so lustig, wenn dann die Menschen so an dir vorbeigehen und dann siehst du ganz genau, wer hat Kinder, wer lächelt und zeigt Verständnis, weil er ganz genau weiß, was jetzt da gerade passiert, oder wer hat keine Kinder und schüttelt nur mit dem Kopf. Und das war eigentlich so ganz lustig, irgendwie hier zu sehen, ne? Wie reagieren oder wie unterschiedlich die Menschen darauf reagieren. Ne? Die einen denken, ach, der arme Vater irgendwie, weiß ganz genau, wie er sich gerade fühlt, und die anderen denken so, was für ein Rabenvater. Nee, und das ist zum Beispiel noch was, wo ich Janne relativ schnell, weil ich es einfach musste, weil, wie gesagt, Innenstadt, Einkäufe und sowas, und dann, wenn Janne nicht laufen wollte, das war halt mega anstrengend. Aber wem sage ich das? Und ich habe es dann tatsächlich so gemacht, dass ich ihr relativ schnell beigebracht habe, ich bin mal kurz einkaufen, ich komme gleich wieder, du bleibst hier zu Hause, machst kein dummes Zeug, du guckst ein bisschen Fernsehen oder kannst dir eine Sendung anmachen, und dann bin ich alleine los. Das war auf jeden Fall sehr hilfreich, sie so ein bisschen, ich sag jetzt mal, zu dieser frühen Selbstständigkeit zu bringen. Ja, also im Grunde so ein bisschen aus der Not eine Tugend gemacht. Ja, ihr könnt mir jetzt dabei helfen, irgendwie dieses Projekt weiter am Leben zu erhalten oder aufzubauen, indem ihr unseren Kanal oder meinen Kanal irgendwie abonniert. Und ja, lasst uns gegenseitig Erfahrungen austauschen und darüber sprechen. Würde mich total freuen. Insofern, macht die Glocke an, und dann würde ich mich freuen, euch bald wiederzusehen. Macht's gut. Ciao, ciao.